Aber es gibt auch gute Nachrichten. Gute Nachrichten gibt es vor allem für Fans von Ampeln. Ja, nach jahrelangem Hickhack hat das Kabinett nun endlich die Lebensmittelampel verabschiedet. Ja, und verabschiedet ist in diesem Fall die richtige Formulierung. Man hat sich von der Idee verabschiedet. Also, bist jetzt aber streng. Nee, es ist halt keine Ampel mehr jetzt und heißt Nutri-Score. Und statt 3 Stufen gibt es jetzt 5. A bis E. Aber mal ehrlich, das ist die bessere Ampel. Das muss man einfach sagen. Also, wenn das die bessere Ampel ist, dann frage ich mich, warum hängt an der Kreuzung kein Nutri-Score? Ja, gut. Die Hauptsache ist aber bei der ganzen Geschichte, dass wir endlich erfahren, ob zu viel Zucker, Fett und Salz in unseren Lebensmitteln drin ist. Zucker, Fett und Salz oder wie es bei McDonald's heißt, Happy Meal. Jetzt sei doch mal zufrieden. Unsere Ernährungsministerin, der weibliche Lobby-Terminator Klöckner, hat den Firmen damit doch mal so richtig einen vor den Latz geknallt. Wie vor den Latz? Das ist doch freiwillig. Das ist eine freiwillige Lebensmittelampel. Die ist in etwa so wirksam, als würde man im Straßenverkehr nur dort Ampeln aufstellen, wo keine Autos fahren. Ja, also wie in der Eifel. Und da funktioniert es doch auch. Ja, man darf die Wirkung der Freiwilligkeit nicht unterschätzen. Genau, Julia Klöckner macht freiwillig all das, was die Lebensmittelindustrie ihr sagt. Immer wieder faszinierend, wie Lobbys die zuständigen Politiker schneller kastrieren als die Ferkel. Ja, und natürlich muss man zugeben, dass das Ganze von der Lebensmittelindustrie total verwässert wurde. Richtig. So wissen wir jetzt, wozu Nestle das ganze abgepumpte Grundwasser gebraucht hat. Ein Hoch auf die Freiwilligkeit. Es lebt sich ziemlich geil in diesem unserem Land. Ist man too big to fail und systemrelevant? Denn sobald man das BIP vermehrt, ist das Dasein so richtig unbeschwert. Und genauso scheint die Sonne mir auf meinen fetten Ranzen, weil genügend sexy Lobbyisten für mich tanzen. Wenn's bei anderen vor lauter Vorgaben so wimmelt, kann ich ganz entspannt sein, weil die Klöckner für mich bimmelt. Und kommt denn noch mal sowas vor? Wie Tierwohl-Label oder Nutri-Score? Bleib cool, wenn du wie ich ein geiler Stecher bist. Und das alles eh für dich und mich nur freiwillig ist. Denn ich bin nur freiwillig willig. Will ich nicht, muss ich auch nicht. Der Gesetzgeber will mit mir kein Beef. Und selbst wenn er mir dumm kommt, sag ich, what the fakultativ. Gesetze sind voll gut, um den Pöbel zu verwalten. Denn wenn du keinen Umsatz machst, musst du dich auch dran halten. Doch mein Konto ist fett, denn ich schaff fürs Kapital. Drum lebe ich hier in diesem Land herrlich liberal. Des Menschenwille ist schließlich sein Himmelreich. Und Klöckners Klingeln ist für mich nur ein Klingelstreich. In Verbindlichkeiten seh ich für mich nur wenig Sinn, weil ich eh nur freiwillig willig bin. Oh. Freiwillig willig. Will ich nicht, muss ich auch nicht. Wenn man ehrlich ist, knallt Freiwilligkeit voll rein. Und darum müsst für mich noch viel mehr freiwillig sein. Yeah! Tempolimit klar, doch ich will es freiwillig. Denn wo ich mich dran halte, das entscheide ich. Na, da geh ich von meinem Reichtum gerne mal was ab. Ich zahl ja Steuern, aber nur, wenn ich richtig Bock drauf hab. Auch Zwangsarbeit wird schön, muss kein Unmut mehr entfachen, wenn man die Arbeiter zwingt, sie freiwillig zu machen. Gott gab uns den freien Willen, darum schlage ich dich jetzt tot. Denn du sollst nicht töten, ist für mich nur ein Angebot. Ich bin freiwillig willig. Sagst nur leise du, du, du. Ich bin freiwillig willig. Will ich nicht, muss ich auch nicht. Als Religion ist Freiwilligkeit wunderbar. Und meine Schutzpatronin ist die heilige Julia. Ah. Na, ja fein. Hast du das Video geguckt?
Hast du das Video geguckt? Dann guck doch weiter. Ja, weil hier oben kann man den Kanal abonnieren. Da hat man immer frisches Zeug, ständig kriegt man das. Und da unten, da kann man andere Videos gucken. Wenn einem das nicht gefallen hat, vielleicht ist da unten was dabei. Also hier abonnieren, unten gucken.